Und das war ungefähr so. Und in der Hoffnung, dass es... Wir sind immer noch am Räumen. Uneingeladene Gäste, wir hatten Mäuse. Wir haben kein Mikro dabei, deswegen entschuldigt den Ton. Wir sind an der Bushaltestelle und fahren bald los. Es wird eine sehr lange Reise. Das liegt daran, dass wir 4 riesige Taschen haben, die sehr schwer sind. Und beim Flieger würde man sich da dumm und dämlich bezahlen dafür. Hier kann man es immer flexibel nachbuchen. Wir fahren zwar jetzt wirklich lange, aber das als Gesamtpaket ist für uns dann doch interessant. Und es ist halt auch in der heutigen Zeit ökologisch gesehen doch sinnvoller, als mit dem Flieger da runterzufahren, wo wir auch keine vernünftigen Preise bekommen hätten. Ja, so sieht das aus nach 4 Monaten in Deutschland. Es ist ganz schön viel Gepäck jetzt zusammengekommen. Bin im Sommer hergefahren und wir fahren im Winter ab. Vielleicht hast du das ja mitbekommen, wir haben ja eine kleine Pause gemacht. Ich musste aus familiären Gründen nach Deutschland und Christoph ist nachgekommen. Wir hatten das letzte Video, das quasi hier davor war, geendet auf dem Weg nach Ibiza. Wir sind ja nochmal nach Ibiza gefahren, um noch ein kleines bisschen Urlaub zu machen, wollten noch ein bisschen türkisfarbenes Wasser und schöne Strände und uns hat aber ganz anderes erwartet. Vieles davon haben wir nicht filmen können, weil es einfach ja, nicht gepasst hat. Und das erzählen wir jetzt. Wir sind ja nach Ibiza gefahren und sind dann nach Portinach in die Bucht gegangen, die wir schon kannten und dachten, es ist eigentlich ganz gut. Und ja, also wir hatten echt wildes Wetter, viel Welle, mitten in der Nacht aufgewacht und das war ungefähr so. Dann hat sich auch herausgestellt, dass es so bleiben soll oder beziehungsweise noch schlimmer werden soll. Und wir haben uns dann eine etwas geschütztere Bucht gesucht. Und das war auch ganz gut. Und in der Bucht wollten wir erst an einem anderen Platz, haben dort aber den Anker nicht. Dort hat der Anker nicht gehalten und dann haben wir uns einen neuen Platz gesucht. Und wir lagen da zum Glück zwischen norwegischen Boot, Irländer und Schweden. Also wirklich nur Boote um uns herum von Menschen, die auch wissen, dass sie ankern können. Und das war ziemlich gut, weil an dem Platz, wo wir vorher waren, da waren Italiener und Franzosen und Spanier. Und da war wirklich fröhliches Boote durch die Gegend schippern und Anker rausziehen und sonstiges. Also da haben wir wirklich von unserem Platz aus gesehen, was da echt los war. Und waren wirklich glücklich, dass wir zwischen den Norwegern und den Schweden lagen und hatten am nächsten Tag uns mit denen auch unterhalten und die haben das Gleiche gesagt. Die haben auch gesagt, sie waren ganz froh, dass wir so Nachbarn waren. Ja, wir hatten irgendwie 45 Knoten Wind, echt heftige Böen und wir waren zum Glück in einer relativ geschützten Bucht, aber trotzdem war das wirklich wackelig. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue?
Wir hatten jetzt noch so 3 Tage übrig, bis ich nach Deutschland fahren sollte. Und wir sind dann nach der unruhigen Nacht in der Cala San Vicente, haben wir gesagt, wir fahren noch mal nach Formentera rüber, noch mal türkisfarbenes Wasser und in der Hoffnung, dass es so schön und ruhig ist, wie es beim ersten Mal Formentera war. Und für mich war das ein schöner Abschluss. Wir haben auch auf Formentera nicht allzu viel gefilmt, weil wir wirklich die Zeit für uns nochmal haben wollten. Und dann sind wir nur noch im Prinzip schnell von Formentera wieder zurück zur Cala Longa. Wir sind abends angekommen, morgens haben wir Slingi gepackt und mich gepackt und sind rübergefahren an den Strand. Ich habe mich ins Taxi gesetzt und bin an den Flughafen gefahren. Und ja, das war erstmal dieser Teil. Marion fliegt jetzt von Ibiza zurück nach Deutschland und ich weiß ja, dass sie längere Zeit nicht da sein wird. Das Boot kann natürlich nicht auf den Balearen bleiben. Das muss ans spanische Festland oder besser noch nach Frankreich. Wir wollten an die Bouches du Rhône, also Port Napoleon und ähnliche. Dort sollte das Boot eigentlich in das Winterlager gehen. Und das ist jetzt praktisch meine Aufgabe, das in den nächsten Wochen dorthin zu überführen, ganz alleine. Und ja, es wird noch mal richtig spannend. Es sind ein paar Sachen passiert, mit denen ich überhaupt nicht gerechnet habe. Reparaturen am Boot, seglerische Herausforderungen alleine. Es wird noch wirklich spannend. Und es wird auch ein Windfahren-Spezialvideo geben. Ich habe nämlich aus den Fragen, die sich mir selber gestellt haben in der längeren Zeit, wie man mit der Windfahne wirklich gut umgeht und wie man die fein einstellt, viele Informationen im Internet gesammelt. Auch bei euch kamen viele Rückmeldungen. Ich hatte euch ja auch mal gefragt vor längerer Zeit. Also da wird es nochmal ein Spezialvideo geben. Und ja, jetzt ist erstmal meine Aufgabe, das Boot einhand zum spanischen Festland zu überführen. Wir sind eigentlich total fertig und müde, sind heute Morgen um 10 Uhr angekommen. Jetzt ist 4 Uhr nachmittags. Wir sind immer noch am Räumen, weil wenn man hier ankommt, sind natürlich die Bodenbretter aufgeklappt und Batterien abgeklemmt und ja, alles durcheinander. Und dann, was ist passiert, Liebes? Ja, also wir hatten die letzten 2 Monate Gäste an Bord. Ja, uneingeladene Gäste. Wir hatten Mäuse. Also ich denke mal, dass es Mäuse waren. Es sind von der Größe der Köttel sind es wahrscheinlich Mäuse. Wir wissen es nicht so genau. Wir haben es gesehen in der Tasche, da waren Wärmesohlen drin, die waren angefressen.
Die haben aber offensichtlich nicht gut geschmeckt. Und jetzt gehen wir gerade nach und nach durch alle Essensboxen durch. genau. Und die waren in jeder Essensbox und haben alles Mögliche angefressen. Also Burritos halb aufgefressen. Hier unten. So. Die haben alle Sachen aufgefressen, egal ob Sonnenblumenkerne oder Müsli, alle Tüten einmal aufgebissen. Jetzt muss ich das einmal alles durchgehen hier drin und gucken, wo sie noch alles dran waren und sauber machen und desinfizieren. Genau. Also. Das ist natürlich der Traum, wenn man nach Hause kommt, total im Eimer ist. Mit Glück hatten sie so viel Geschmack an den Burritos, dass sie den Rest in Ruhe gelassen haben. Mal gucken. Wir haben ja zum Glück auch schon Kunststoffboxen. Da sind sie natürlich nicht rein. Das ist natürlich klasse. Wir sind zurück an Bord. Das freut mich sehr. Und mich freut noch mehr, dass wir ab sofort wieder neue Videos wöchentlich für euch machen können und rausbringen können. Eure Unterstützung brauchen wir. Sei so nett, abonniere den Kanal, mach die Glocke an, wirst das nächste Mal informiert, wenn das neue Video rauskommt. Kommentiere das gerne, teile und natürlich auf Facebook und Instagram siehst du uns auch immer. Wir freuen uns, dass du bis hierher dabei warst. Also Dankeschön und bis zum nächsten Mal. Tschüss.